Macht ma do a zu widder, wart a bissel. Jetzt, ich glaub, siehst, der klemmt da. Irgend, ich sag, a Knopf oder ich weiß nicht, was da gibt. Oder das Scheißding, wie heißt das? Mit den Filz da, mit dem, was zusammengepickt ist. Im rechten Moment fallen mir nicht immer die gleichen, fallen mir nicht immer die Begriffe halt ein, die richtigen, ne? Es ist alles spontan, nicht so wie die ganzen Arschlochstar-Kabarettisten oder die ganzen Berufskomiker, die was den Text tausendmal auswendig lernen, da ausschauen wie ich da beim Balkon und dann nur den Text, nur den Text und dann plappern, plappern, nein, nein, nein. So bei mir gibt's das nicht. Bei mir ist alles spontan, alles improvisiert. So, na, wollte ich euch noch was zeigen. So schaut das eigentlich von, wenn man so am Kopf stellt, auch ein Kopf, so. Und das war's eigentlich, ja. Das ist eigentlich der, das nehmen wir, genau. Das ist eigentlich der, wenn das aber der Tragegurt ist, nein, das ist eigentlich der Schultergurt, ne, geht, das ist der Schultergurt, das ist der Tragegurt, ne? Ungefähr wie ein Postl, ne? Der was hundsmiad praktisch zurückkommt, wenn er die ganzen Scheißbriefe, die ganzen Scheißpackeln, was da drinnen waren, übergeben hat oder über den Zaun geworfen hat oder einfach reingestopft, fest, fest reingestopft ins Postfachl im Hausflur. Von den Zinshäusern oder von den Gemeindebauten, Genossenschaftsbauten, egal. So, das war's eigentlich, war gar nicht so schlecht, das müsste ich eigentlich einpacken, ne? Setz ich mich ein bissel her, jetzt bin ich ein bissel miad geworden. Warte mal, schau mal, wie spät ist jetzt da? Wie spät ist jetzt da? Alter, das Handy ist jetzt da. Ich Trottel hab's nicht angeschlossen, den Akku nicht angeschlossen. Alter, keine Zeit. Gescheißen. Da schau her. Stockfinster. Alter, warte mal, gib mal den Koffer her. Ich muss anschauen. Oh, dran, grüß euch, grüß euch.